Man, ich würd auch gern so... so gut tanzen können wie Baby. Was? Wenn du so tanzen würdest, würdest du dir alle Knochen brechen. Ey, ich kann tanzen, okay? Ich würd das mindestens so gut hinbekommen. Ich war sogar in der Tanzschule, okay? Dadurch kenn ich nämlich Chico mit Lina zu sagen. Ich kann tanzen. Du würdest dir wahrscheinlich alle Knochen brechen. Oder ich, wenn ich mit dir zusammen tanzen würde und du dieser Johnny da wärst. Ich brauch keine Tanzschule und tanzen. Ich muss hier tanzen. Niemals kannst du tanzen. Das da? Komm, sollen wir tanzen? Nein. Soll wir jetzt hier tanzen? Klar. Das können wir auch hier tanzen. Du kriegst das eh nicht hin. Du kriegst das nicht hin. Du kriegst das nicht hin. Okay? Okay, sind wir dabei? Wir tanzen. Na, dann zeig mal, wie du tanzen kannst. Aber bitte genau wie da. so, wenn du das nicht hinbekst. Gibt's jetzt zu spät. So, wenn du das nicht hinbekst. So, wenn du das nicht hinbekst. Du bist zu spät, du bist zu spät. Du bist zu spät, du bist zu spät. Ähm, sorry, ich, ich, das, ich, ich wollte das nicht. Ne, ist ja auch. Okay. Vielleicht so. Ich glaube auch. Also, vielleicht.